Bald fängt der Winter an. In den Bergen liegt Schnee. Wir bauen einen Schneemann. Ich fahre mit dem Schlitten. Mein Bruder fährt Snowboard. Meine Eltern fahren Ski. Manche Tiere machen einen Winterschlaf. Draußen ist es sehr kalt. Wir müssen uns warm anziehen. Magst du den Winter? Magst du den Winter? Ja.